Man fragt mich, ob ich liebe. Ja, ich bekenne meine Triebe. Ich liebe Doris, ich liebe Chloris, ich liebe Flavian, ich liebe Asparzian, ich liebe Kolastinen und ich liebe Karolinen, Luíschen, Lottchen, Handchen, Sophichen und Susannchen und hundert andere mehr. Heißt das nicht recht geliebt? Oh nein, woran gebricht's? Ich liebe gar zu viel, das heißt, ich liebe nichts.